الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين कुछ दिन हुए Vor einigen Tagen habe ich in einem Gespräch mit einem Amtsinhaber eine Übersicht über die Tarbiyati-Situation gesprochen und einen Bericht eingefordert. Und danach kam mir der Gedanke, dass es einige Aspekte gibt, zu denen ich etwas sagen sollte, die eine Gruppierung betreffen und innerhalb der Jamaat notwendig ist, darüber zu sprechen. Darüber hinaus gibt es auch Dinge, die wichtig sind für Amtsinhaber. Diese Aspekte sind wichtig für die Jamaat hier und genauso für alle anderen Jamaats in der ganzen Welt sind diese Dinge wichtig. Genauso für die neue Generation, oder auch Menschen, die nicht aktiv sind und nicht in Jamaat-Angelegenheiten involviert sind. Das sind Aspekte und Dinge, die nicht offen angesprochen werden in der Regel. Oder einige Murabbiyan und Amtsinhaber diese Dinge nicht auf eine richtige Art und Weise vor die Mitglieder der Jamaat bringen, wie es sein sollte. Deswegen gibt es einige Fragen, die in den Köpfen kommen, aber vor allem Jugendliche trauen sich dann nicht, diese Fragen zu stellen, weil ihre Umgebung oder Eltern oder Verwandte diese Fragen als schlecht bezeichnen würden oder sie in Schwierigkeiten geraten würden. Obwohl es so sein sollte, dass die Murabbiyan und Muballighin oder Amtsinhaber ihnen diese Fragen gestellt werden oder die Amtsinhaber der Zali-Tanzims, Khudamul Ahmadiyya und Lajna Mitglieder sollten ihre Zali-Tanzims diesbezüglich fragen, und sie sollten eine Bindung zu diesen Zali-Tanzims haben, dass sie diese Fragen ungehemmt stellen können und sich ihr Wissen auch erweitern können und ihre Zweifel beseitigen können. Oder sie können auch mir schreiben, und einige Menschen schreiben mir auch aus anderen Ländern, auch aus diesem Land, und sie respektieren auch, aber stellen die Frage, und diese Fragen werden auch beantwortet. Es ist zum Vorschein gekommen, dass auch einige Amtsinhaber nicht Bescheid wissen über ihre Aufgaben und ihren Wirkungsbereich und ihre Verantwortungen nicht so erfüllen, wie es sein sollte. Die Dinge, die ich erwähne,
und sagen werde, die hängen zum einen mit Wissen zusammen, denn man muss wissen, warum man bestimmte Lehren folgt. Genauso gibt es Dinge, die uns auferlegt werden, die wir tun müssen. Darüber sollten wir auch Bescheid wissen, warum uns diese Dinge auferlegt worden sind, warum ein Ahmadi-Muslim diese Dinge beachten muss. Zum Beispiel finanzielle Opfer. Darüber möchten viele Menschen wissen. Zweitens gibt es einige organisatorische Sachen, die Amtsinhaber betreffen. Wie müssen diese ausgeübt werden und wie viele Rechte und Pflichten haben diese Amtsinhaber? Ich werde über diese beiden Sachen heute sprechen. Erstens, was das Wissen und die Lehre angeht und für einen Ahmadi wichtig ist, dies zu wissen. Und das wird in der Regel auch gesagt, aber nicht auf die Art und Weise, dass unsere Menschen Tarbiyat oder Erziehung benötigen. Es wird in der Regel damit abgetan, dass man sagt, dass ein gebürtiger Ahmadi wissen muss, dass der verheißene Messias, warum er erschienen ist und warum es wichtig ist, an den verheißenen Messias zu glauben. Die Naumobain wissen das in der Regel, weil sie lesen und weil sie dies recherchiert haben, aber es gibt Leute, die nicht so aktiv sind, die nicht auf Ijtimaat kommen und einige nicht auf Jalsa kommen. Und in jedem Land gibt es solche Menschen, auch wenn ihre Anzahl nicht so groß ist, aber wir sollten uns Sorgen machen um diese Anzahl. Und dazu sollte die Khudamul Ahmadiyya und die Lajna Imaila sollten ihre Programme derart machen, dass sie dies angehen. Genauso sollte das System der Jamaat solche Menschen nicht ausschließen oder sie zurückweisen und nicht sagen, dass man sie nicht erziehen kann, sondern versuchen sie, diese Menschen näher zu bringen an die Jamaat. Außer jenen, die offensichtlich sagen, dass sie nichts mit der Jamaat zu tun haben. Aber solche Menschen sollte das Nizam-e Jamaat auch, das Nizam-e Jamaat, das Mainstream, sollte durch die Selli-Tanzims ihnen diese Informationen geben, weil einige Amtsinhaber der Jamaat, die älter sind, aufgrund ihrer Härte geschieht es, dass Menschen sich entfernen, aber die Selli-Tanzims sind entweder jünger oder können besser mit diesen Menschen reden. Deswegen sollten sie das machen, und dort, wo das gemacht wurde, haben wir gesehen, dass durch die Gnade von Allah großer Erfolg gekommen ist. Es gibt Orte, wo es Sekretäre Tarbiyat gibt, Sekretäre für Tarbiyat, die solche Menschen, die Psyche solcher Menschen verstanden haben und ihr Programm derart gemacht haben, und das hat eine große Auswirkung, große positive Auswirkung gehabt. Ich habe positives Feedback bekommen von diesen Menschen. Man sollte versuchen, dass wir, soweit es geht, jeden Ahmadi versuchen müssen zu gewinnen. Das ist die Aufgabe eines jeden Amtsinhabers, eines jeden Murabbis und jedes Mitglieds der Selli-Tanzim. Nach dieser grundsätzlichen Sache möchte ich als erstes sagen, wie ich gesagt habe, jeder Ahmadi weiß, was der Sinn der Ankunft des verheißenen Messias ist und warum es wichtig ist, an ihn zu glauben. Dafür habe ich es als wichtig erachtet, in den Worten des verheißenen Messias zu sagen. Der verheißene Messias sagt: Ich wurde geschickt, damit ich die verloren gegangene Herrlichkeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wieder etabliere und die Wahrheit des heiligen Koran der Welt zeige. Und all das geschieht, doch jene, die Hüllen vor ihren Augen haben, können dies nicht sehen, obwohl
diese Jamaat so strahlt wie die Sonne und es gibt so viele Zeichen, wenn man diese sammeln würde, dann gibt es nicht keinen einzigen König, der so viele Soldaten besitzen würde, wie die Zeichen, die mit uns sind. Und die kann man nicht erwähnen und aufzählen. Da der Islam verunglimpft wurde, hat Allah diese Jamaat gegründet und die Herrlichkeit des Islam noch einmal gezeigt. Das ist nicht nur der Fall im Leben des verheißenen Messias al-Islam gewesen, sondern genauso wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wie sein Rang etabliert wurde und die Wahrheit des heiligen Koran in seinen Büchern gezeigt wurde, die der verheißene Messias al-Islam geschrieben hat. Genauso ist es auch heute der Fall, dass diese Schriften die Herrlichkeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und die Wahrheit des heiligen Koran in der ganzen Welt beweisen. Ich habe an verschiedenen Stellen verschiedene Beispiele gegeben, wie der verheißene Messias al-Islam, wie man die Aspekte des Lebens des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zeigen sollte. Und diese Menschen sagen, wenn das wirklich das Leben des heiligen Propheten war, dann sind wir falsch gewesen. Ich hatte auch ein Beispiel von einem Menschen aus Kanada genannt in einer meiner Rede, der noch einmal die dänischen Karikaturen veröffentlicht hat in seiner Zeitschrift, in seiner Zeitung. Und als er mich hörte, dieses Mal auf meinem Besuch nach Kanada, und er erfahren hat, was die Lehre des Islam ist, da schrieb er in seiner Zeitung, dass der Imam der Jamaat Ahmadiyya eine Rede gehalten hat und meine Augen geöffnet hat und ich weiß, was ich falsch gemacht habe. Genauso habe ich in der vergangenen Khutbah, in der vergangenen Ansprache gesagt, dass in den USA ein großer Politiker eine falsche Sendung, eine verkehrte Sendung in seinem Radioprogramm gezeigt hat und viele Menschen haben dies gehört, hunderttausende Menschen. Und er hat was ist die Wirklichkeit des Jumma, und das hat ein Jugendlicher von uns, einen Artikel hat er geschrieben, der auch dort geschickt wurde. Das ist ein berühmter Politiker und man forderte auch Sendung, eine Sendezeit in seinem Radiosender und dieser Politiker willigte ein und unser Ahmadi-Jugendlicher hat durch die Gnade von Allah auf dem Radio über das Namaz Jumma und über den heiligen Koran geredet und gesprochen. Und dieser Mensch, dieser Politiker hat zugegeben, dass er einen Fehler gemacht hat. Und hunderttausende Menschen haben sich dieses Programm angehört. Und alle geben zu, dass die Jamaat Ahmadiyya es ist, welche die wahre Lehre des Islam zeigt. Das alles, was der verheißene Messias al-Islam uns gesagt und gegeben hat, uns die Wahrheit gezeigt hat, das ist genau deswegen, weil Allah Ta'ala ihn geschickt hat für diesen Sinn, dass er die Herrlichkeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam der Welt zeigen soll und die Wahrheit des heiligen Koran der Welt zeigen soll. Deswegen sagte der verheißene Messias al-Islam, das ist also der Grund, die Herrlichkeit des heiligen Propheten, die Wahrheit des heiligen Koran, noch einmal durch den verheißenen Messias zu etablieren. Und es gibt keinen Grund, warum wir kein Selbstbewusstsein haben sollten. Und die Jugendlichen sollten dies wissen, denn die Jugendlichen sind es, die auch aktiv sind und die Feinde besiegen. Und wir müssen auch wissen, warum wir an den verheißenen Messias glauben. Auch 13-, 14-jährige Kinder stellen diese Frage und die Eltern sind nicht in der Lage, diese Frage richtig zu beantworten. Ich möchte wieder in den Worten des verheißenen Messias al-Islam sagen, das ist
ein ausführliches Zitat, und die Salih-Tanzims sollten dies benutzen und auch weiter erklären den Mitgliedern. Einmal fragte jemand den verheißenen Messias al-Islam: Wir beten und fasten und lesen den heiligen Koran und glauben an den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Warum sollen wir an sie glauben? Daraufhin antwortete der verheißene Messias al-Islam: Schau, wenn ein Mensch sagt, dass er an den Propheten glaubt und an das Buch Gottes glaubt und das Namaz, Rosa, Hajj, Zakat, Taqwa nicht einhält und die Dinge, die für die innere Läuterung wichtig sind, nicht beachtet, dann kann er nicht als Muslim bezeichnet werden. Wenn er zwar sagt, dass er Muslim ist, aber diese guten Taten nicht befolgt und die guten Tugenden nicht annimmt, dann hat er nicht das Recht, als Muslim bezeichnet zu werden, und er ist nicht jemand, der wahren Glauben besitzt. Genauso eine Person, die den verheißenen Messias, sagte der verheißene Messias, nicht glaubt, derjenige hat nicht den Sinn des Prophetentums des heiligen Propheten erkannt, und er weiß nicht, was der Sinn des Prophetentums ist, und er hat nicht das Recht, als wahrer Muslim bezeichnet zu werden und als wahrer Gehorsamer Allahs und seines Propheten zu gelten, denn genauso wie Allah dem heiligen Propheten, durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Gebote geschickt hat, genauso hat er in der Endzeit einen endgültigen Kalifen, Nachfolger ernannt, und wer ihm nicht glaubt, der ist Fasik, der ist ungehorsam. Und das ist kein Widerspruch des heiligen Koran, sondern im heiligen Koran ist dies erwähnt. Im heiligen Koran wurde das Wort Khalifa genannt, und im Hadith wurde auch dieser Nachfolger, dieser Kalif des heiligen Propheten als verheißener Messias bezeichnet. Der heilige Koran hat also gesagt, dass Allah euch versprochen hat, euch einen Kalifen zu schicken. Genauso kann ein Muslim, der an diesen Kalifen nicht glaubt, kann nicht als wahrer Muslim gelten. Deswegen ist es wichtig, an den verheißenen Messias zu glauben. Dann sagte der verheißene Messias: Allah hat die Ankunft der Khulafa bis zum jüngsten Tag genannt, und das ist ein Vorzug des Islam, dass für den Islam, für die Herrlichkeit des Islam in jedem Jahrhundert Reformer kommen, und Allah hat den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit Moses verglichen, und es gibt Menschen, die glauben, dass wer Reformer sind und was diese Reformer sein sollen. Die Khulafa sind die Reformer, sagt Sur. Ich habe auch darüber eine Freitagsansprache gehalten, die können Sie sich noch einmal anhören, und der verheißene Messias hat dies sehr ausführlich erwähnt, was mit Reformer gemeint ist. Dann sagte der verheißene Messias weiter: Schau, Allah Ta'ala hat den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit Moses verglichen, so wie das Wort Kama im heiligen Koran genannt wurde, und der letzte Khalif von Moses war Jesus. Genauso wird im Gesetz des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam werden Khulafa kommen, Nachfolger kommen, bis zum jüngsten Tag werden diese kommen, und der letzte Kalif ist der verheißene Messias al-Islam. Und nicht nur dies, sondern er wurde nicht nur erwähnt, sondern seine Zeichen wurden genannt in der Bibel, in den Evangelien, in den Ahadith, und selbst im heiligen Koran gibt es Zeichen über die Ankunft des verheißenen Messias al-Islam, des verheißenen Messias. Und alle Völker erwarten den Messias. Ihn zu leugnen kann nicht im Interesse des Islam sein, und er ist eine Person, für den Gott im Himmel Zeichen gezeigt hat und auf der Erde Zeichen gezeigt hat. Für ihn kam die Pest, und für ihn kam die Sonnen- und Mondfinsternis
genauso wie sie prophezeit wurde, kann eine solche Person, für die der Himmel und die Erde Zeichen bezeugen, und kann dieser Mensch ein geringer Mensch sein, dass es egal sei, an ihn zu glauben oder nicht? Das kann nicht sein, denn nur die Menschen, die an ihn glauben, können Gottes liebende Menschen sein. Seid also euch eingedenk und wisset, dass alle Zeichen des verheißenen Messias gekommen sind, und die Ulama haben bezeugt, dass dies die Zeit ist, das 14. Jahrhundert nach dem Islam, an welchem der verheißene Messias kommen sollte. Und nach diesen Zeichen, die viele Awliya und Ulama genannt haben, wer immer noch Zweifel hat, der sollte den Heiligen Koran studieren und die Surat An-Nur lesen. Schau, genauso wie nach 1400 Jahren nach Moses Jesus gekommen ist, muss nach 1400 Jahren des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam der verheißene Messias kommen, und er ist gekommen. Und genauso wie Jesus der Khatamul Khulafa von Moses war, wird hier der verheißene Messias der Khatamul Khulafa des heiligen Propheten sein. Das heißt, er ist der Khalifa der nächsten 1000 Jahre, und nur wenn jemand kommt, dann kommt er nur unter dem verheißenen Messias. Das sind die Prophezeiungen, die im Heiligen Koran und in den Hadith gibt es verschiedene Prophezeiungen, die bezeugen, dass im 14. Jahrhundert der verheißene Messias kommen wird, und Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani al-Islam ist dieser verheißene Messias, und jeder Ahmadi sollte die Bücher des verheißenen Messias lesen, und Menschen, die nicht Urdu können, sollten in ihrer Sprache diese Literatur lesen. Es gibt in verschiedenen Sprachen Literatur des verheißenen Messias al-Islam über den Sinn der Ankunft des verheißenen Messias und warum es wichtig ist, an ihn zu glauben. Darüber gibt es Literatur. Sie sollten ihren Glauben stärken, und jeder Ahmadi sollte seinen Glauben stärken und sollte Antworten geben auf die Fragen, die von den Feinden gestellt werden, damit sie auch ihr Wissen erweitern und beantworten können. Auch dafür sollte das Nizam der Jamaat und die Zeli Tanzims sollten ihre Programme gestalten, wie wir jeder einzelnen Person diese Lehre geben können, was der Sinn der Ankunft des verheißenen Messias al-Islam ist und warum es wichtig ist, an ihn zu glauben. Dann ist es wichtig für das Tarbiyat, dass man den Mitgliedern der Jamaat, dass man das Tarbiyat macht. Das heißt, die Bindung der Mitglieder der Jamaat zum Khilafat. Und heutzutage, durch die Gnade von Allah, hat Allah uns MTA gegeben, welches die Bindung zum Khilafat stärkt. Genauso Al-Islam, die Webseite. Es ist wichtig, die Ahmadis damit zu verbinden, jeden Jugendlichen, jeden Mann, jede Frau mit dem Khilafat zu verbinden. Sowohl das Nizam Jamaat als auch die Zeli Tanzims sollten dies versuchen. Es gibt viele aufrichtige Menschen, die auch in die Moschee kommen und die Khutbah hören. Und in verschiedenen Ländern gibt es MTA. Und viele Menschen schreiben mir auch darüber, aber es gibt eine große Anzahl, die auch nicht hört. Auch in UK, in Großbritannien gibt es Menschen, die nicht die Khutbahs hören, die die Freitagsansprachen nicht hören und auch andere Programme nicht hören und auch in Programmen nicht teilnehmen. Es gibt in einer Jamaat eine große Anzahl hier, die dort in einer Jamaat haben einige Menschen viele Dinge gemacht, die entgegen dem Nizam Jamaat sind. Deswegen hat man etwas dagegen vorgenommen, und als man recherchierte, stellte sich heraus, dass die meisten von ihnen die Khutbat nicht hören, die Freitagsansprachen nicht hören oder die nicht aktiv sind in der Jamaat.
die nicht an den Jamaat-Programmen teilnehmen. Doch weil sie eine Bindung zur Jamaat hatten in ihrem Blut und als man sie bestrafte, zeigten sie sich besorgt und haben mit Schmerz um Vergebung gebeten, mir um Vergebung gebeten. Viele haben mich getroffen und geweint. Wenn sie nur weltliche Leute wären, hätten sie das nicht gemacht. Es gibt also Menschen, die aufgrund ihrer weltlichen Geschäfte nicht mehr sich um die Jamaat sorgen. Doch wenn man sie darauf hinweist, dann schämen sie sich und bitten um Vergebung und versprechen, in der Zukunft mit der Jamaat verbunden zu bleiben. Das ist die Aufgabe, und dieses zu beobachten ist die Aufgabe des Nizams der Jamaat, dass die Muballighin und die Sekretäre und die Sali Tanzims, das ist die Aufgabe ihrer aller Amtsinhaber. Die persönliche Bindung zum Khilafat herzustellen ist ihre Aufgabe. Sie sollten die Herzen mit dem Khilafat verbinden, die Treue zum Khilafat wahren, die auch vorhanden ist. Aber wenn man zu ihnen hingeht und ihnen das sagt, dann sehen wir, wie die Menschen zu uns kommen und wie sie ihren Staub ablegen und wie sie ihre Treue wahren. Aber es ist wichtig, dass man darauf hinweist, dass diese Dankbarkeit kommt. Wenn die Abteilung Tarbiyat die Bindung zum Khilafat stärkt, der Mitglieder der Jamaat, und die Mitglieder der Jamaat darauf hinweist, die Khutbah zu hören, dann wird die Bindung zum Khilafat steigen und viele Probleme von Tarbiyat werden selbst aufgelöst werden, inshallah. Die nächste Sache, auf die ich hinweisen möchte, ist die Wichtigkeit der Chanda, der Spenden für die Mitglieder der Jamaat. Ich sage dies immer wieder, auch den Sekretären von Mal, dass sie den Menschen, den Mitgliedern sagen sollen, dass die Chanda keine Steuer ist, sondern eine Pflicht ist, die Allah Ta'ala auferlegt hat im Heiligen Koran. An verschiedenen Stellen. Zum Beispiel sagt Allah im Heiligen Koran: Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa'ti'u wa anfiqu khairun li anfusikum wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Das bedeutet: In tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun alim. Das bedeutet, fürchtet Allah in geziemender Furcht und höret und gehorchet und spendet von dem, was Allah euch gegeben hat. Das ist besser für euch. Das sind die Menschen, die Erfolg haben werden. Wenn ihr für Allah spendet, wird er euch dieses erhöhen und vermehren. In tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum, und euch vergeben. Er wird dies erweitern für euch und euch vergeben. Und Allah ist ein Liebender und Vergebender. Durch diese Verse sehen wir, wie wichtig es ist, für Allahs Sache zu spenden. Nur diejenigen können Erfolg haben, die für Allah spenden. Für Allah zu spenden ist genauso, wie als ob ihr Allah etwas ausleiht und er euch zurückgibt. Denn Allah ist ein Wesen, welches zurückgibt. Und zwar erhöht und mehrfach erhöht zurückgibt. Und es gibt viele Beispiele, die mir auch Leute schreiben, wie sie für Allah spendeten und wie Allah ihnen mehrfach zurückgegeben hat. Ich habe viele Ereignisse auch erwähnt und genannt. Allah ist Ghani und er hat alle Schätze, er braucht unser Geld nicht. Doch dies ist ein Mittel, um uns selbst zu reinigen, um zu schauen, ob wir gehorsam sind, um zu schauen, ob wir Allah fürchten, ob wir bereit sind, finanziell zu opfern für Allahs Sache.
für seinen Glauben, für seine Religion, für die Verbreitung seiner Religion. Deswegen sollte jeder Ahmadi diese Seele versuchen zu verstehen. Warum wir die Chanda zahlen? Wenn ein Sekretär Mal oder Sadr Jamaat, wenn sie ihn zufriedenstellen wollen, dann bringt diese Spende überhaupt nichts. Dann brauchen sie nicht zu spenden. Wenn sie nur Wettbewerbe machen wollen, um zu prahlen, dann bringt dies auch nichts. All diese Gründe bringen nichts. Alle Gründe, die vom Wohlgefallen Allahs wegführen, sind verkehrt und falsch und können nicht von Allah angenommen werden. Deswegen sollten die Chanda-Zahler immer beachten, dass es eine Gnade von Allah ist, dass sie die Möglichkeit bekommen, für Allah zu spenden. Und nicht sie sind es, die etwas jemandem Gutes tun, sondern Allah, das ist Allahs Gnade, dass sie die Möglichkeit bekommen. Sie sollten diese Segnung versuchen anzunehmen, zu akzeptieren. Für göttliche Gemeinden und Jamaats sind finanzielle Opfer von extremer Wichtigkeit. Deswegen habe ich alle Jamaats auch gesagt, dass die Naumobain und Kinder in Tariq Jadid und Waqf Jadid teilnehmen sollen, auch wenn es nur eine kleine Spende ist, damit sie die Gewohnheit bekommen, die Segnungen Allahs in sich aufzunehmen. Der verheißene Messias al-Islam sagt über die Wichtigkeit der Chanda: In der Welt liebt der Mensch das Geld. Deswegen wurde auch in der Traumdeutung gesagt, dass ein Mensch, wenn er sieht, dass er seine Leber opfert, dann heißt es, dass er sein Geld opfert. Das ist das Mittel, um sich zu reinigen, denn Allah Ta'ala sagt, ihr könnt niemals wahre Tugend erlangen, wenn ihr nicht von dem spendet, was ihr liebt. Die Liebe zu den Menschen kann nur dann gewährleistet werden, wenn man spendet und für die Menschheit spendet. Und das ist wichtig und ein Teil des Glaubens. Und der Glaube kann nicht vervollkommnet werden ohne diese Spende. Und jemand kann einem Menschen nicht Gutes tun, ohne zu spenden. Wenn man Menschen liebt und wenn man anderen helfen möchte, dann ist es wichtig zu spenden und zu opfern. Und genauso wie in diesem Vers gesagt wurde, ihr könnt nur dann wahre Liebe Allahs erlangen, wenn ihr von dem spendet, was ihr liebt. Es ist also wichtig, dass der Mensch versucht zu verstehen, dass es eine große Gnade von Allah ist, dass er spenden darf. Schaut auf das Leben von Abu Bakr, wie er spendete. Und das war etwas, als der heilige Prophet zu Spenden aufrief, kam er mit all seinem Hab und Gut und spendete. Die Sekretäre Mal sollten also durch diese Art und Weise an die Mitglieder der Jamaat gehen und Tarbiyat machen und sollten ihnen sagen, dass sie ihr Taqwa erhöhen können, wenn sie finanziell opfern. Genauso sollten die Murabian auch darüber erziehen und das ist wichtig, dass die Murabian auch dies sagen. Überall sollten die Sekretäre Mal aktiv werden. Die Aufgabe der Sekretäre Mal sollten ihre Aufgabe, ihre Verantwortung erfüllen, die Sekretäre Mal, und sie sollten jeden Menschen aufsuchen. Sie sollten nicht die Selit-Tanzims beauftragen, dass sie zu den Menschen hingehen. Die Selit-Tanzims können nur ihre Mitglieder aufrufen zu etwas, aber die Sekretäre Mal, die Selit-Tanzims sind nicht dazu da, um die Sekretäre Mal zu unterstützen. Die Selit-Tanzims werden nur ihre Mitglieder aufrufen, dass sie mit dem Sekretär Mal kooperieren sollen, dass sie die Seele des Spendens verstehen sollten, aber die Seele des Spendens den Mitgliedern zu sagen, zu erklären, das ist die Aufgabe der Selit-Tanzims, aber die Sekretäre Mal können nicht sagen, wir haben den Selit-Tanzims das gesagt und die haben das nicht gemacht, sondern das ist ihre Verantwortung, die Verantwortung der Sekretäre Mal, und es ist ihre Aufgabe, dies zu machen, lokal in jedem Haus hinzugehen. Sie müssen in jedem Haus hingehen, die Sekretäre Mal, und es gibt viele Mittel, Telefon, Reisemittel. Es gab in Pakistan Sekretäre Mal, die
abends nach ihrer Arbeit bis in die Nacht hinein in die Häuser gingen, in Karachi, in Lahore, mit ihren Fahrrädern und von Haus zu Haus gehen und Spenden sammeln und auch darauf hinweisen, was die Seele des Chanda ist. Heute haben sie hier viele Mittel und viele Möglichkeiten, die zu machen. Trotzdem machen sie das nicht, sondern einige Sekretäre Mal habe ich gehört, dass sie selbst nicht einmal richtig Chanda zahlen. Wenn ihre eigenen Chanda-Jats nicht richtig sind, wie können sie dann andere dazu aufrufen? Diese Aufgabe sollte mit Liebe gemacht werden. Sie sollten die Wichtigkeit des finanziellen Opfers zeigen, wenn jemand sich... Sie sollten nicht ihre Stirn runzeln, sie sollten einmal hingehen, zweimal hingehen, dreimal hingehen. Und auch diejenigen, die spenden, sollten wissen, dass nicht durch ihre Spenden, dass das Nizam Jamaat läuft und der Sekretär mal zu ihnen kommt, weil er Geld haben möchte, sondern das ist das Versprechen Allahs an den verheißenen Messias al-Islam, dass niemals die Jamaat finanziell in Enge geraten wird. Immer wird diese Arbeit weiterlaufen. Doch der verheißene Messias hat sich immer darum gesorgt, ob das Geld richtig ausgegeben wird. Durch die Gnade von Allah wird versucht, dass die Ausgaben richtig gemacht werden. An einigen Orten, wo es nicht der Fall ist, gibt es auch das Audit-System in der Jamaat. Und das ist die Aufgabe von Amir Jamaat, dass er auf diese Ausgaben ein Auge wirft und nicht alles unterschreibt. Er soll das Audit-System aktivieren und den Auditor sollte er die Freiheit geben, dass er das so macht, wie er das machen möchte. Der Auditor soll völlige Freiheit haben, diese Ausgaben zu kontrollieren. Und ich möchte über die Ausgaben sagen, dass auch MTA ein großer Posten, Ausgabenposten ist. Und auch dafür Derigat gemacht werden für MTA. Die Ausgaben sind so hoch, dass überall auf der ganzen Welt Satelliten für MTA, 4, 5 Satelliten arbeiten und nur durch diesen Betrag kann das nicht gedeckt werden. Auch von dem anderen Budget werden diese Kosten gedeckt. Sie sollten sich darum kümmern, auch für MTA zu zahlen. Wenn Sie die Ansprache am zweiten Tag der Jalsa, die ich halte, genau hören, dann werden Sie wissen, wie Allah Ta'ala die Finanzen der Jamaat segnet und wie er diese Aufgaben ausweitet und wie diese Arbeiten ausgeweitet sind und wie Allah Ta'ala jedes Jahr uns Segnungen in diesen Finanzen gibt. Durch die Gnade von Allah geschehen diese Ausgaben durch die Spenden der Mitglieder der Jamaat. Und ich möchte auch über einige organisatorische Sachen aufmerksam machen heute. Wie ich habe heute bereits gesagt, dass die Ansprache des Kalifen der Zeit wichtig ist, sie zu hören. Und es ist wichtig, was der Kalif der Zeit sagt, sich dieses zu merken. Das ist, sie sollten die Mitglieder der Jamaat darauf aufmerksam machen, die Amtsinhaber, und die Amtsinhaber sollten auch selbst darauf achten. Vor allem Amir Jamaat, es ist seine Aufgabe, dass er die Anweisungen, die in den Khutbat gegeben wurden, dass er sofort diese aufnimmt, diese notiert und an die Sadrane Jamaat per Rundschreiben schickt. Und das sollte der Amir Jamaat überwachen, wie dann diese Sachen, diese Anweisungen auch befolgt werden. Es kann sein, dass es einige andere Jamaats auch tun, aber gemäß den Berichten sich nur die USA, der Amir Jamaat USA macht dies, dass er das notiert und weitergibt, diese Dinge, was der Kalif der Zeit in seinen Khutbat macht. Auch die anderen sollten darauf aufmerksam werden. Großbritannien ist ein kleines Land. Wenn Sie hier
es schaffen, dies richtig zu tun, dann können sie große Auswirkungen mehr als andere Jamaats hier sehen. Genauso, wenn ich Anweisungen gebe, dann ist es ihre Aufgabe, das sofort an die Jamaats zu geben, diese Anweisungen, und dann auch zu überwachen und Follow-up zu machen und Feedback einzuholen, ob das gemacht wird. Genauso sollte der National-Amir Jamaat nicht einfach regionale Amirs ernennen und denken, dass die Regional-Amirs die Aufgaben machen und selbst diese Aufgaben machen. Das ist nicht die richtige Art und Weise zu arbeiten. Ich habe gesehen, dass in der Zentrale und in den Jamaats die Entfernungen wachsen. Dass die Entfernungen zwischen Markaz und Jamaat wachsen. Das darf nicht sein. Und viele Jamaats denken, dass wir nicht an die Zentrale uns direkt wenden können. Das sollten sie wegmachen, dieses Gefühl. Genauso hier wie auch in anderen Ländern sollte der Amir Jamaat mindestens zweimal im Jahr ein Meeting mit den Sidrani Jamaat machen und schauen, wie die Arbeit läuft. Und die Sidrani Jamaat, die nicht arbeiten, obwohl sie daran aufmerksam gemacht wurden, schicken sie einen Bericht an mich. Genauso die Sekretari Tarbiyat, Sekretari Mal und Tabligh sollten einmal oder zweimal im Jahr ein Meeting mit den Sidran machen und schauen, ob die Arbeit richtig läuft. Wenn diese Sekretäre aktiv werden, dann werden sie, andere Shobajat werden automatisch aktiv werden. Und viele Probleme anderer Shobajat werden beseitigt. Ab heute soll der Nationalamir schauen, wie er in jede Jamaat hingehen wird und das System der Jamaat dort aktivieren wird. In Großbritannien und anderen kleineren Jamaats flächenmäßig ist es nicht schwer, das zu tun. In jeder Region zu gehen, man kann regionale Meetings machen, alle Sadran einer Region versammeln. Großflächige Länder wie Kanada, USA sollten ein etwas anderes System befolgen, wie sie die persönliche Bindung zu den Sadran stärken, zu jeder Jamaat stärken. Ein wichtiges Ding, das ich bereits mehrfach gesagt habe, ist eine wichtige Sache, dass sie mit Liebe die Mitglieder der Jamaat behandeln sollten. Ich habe in der Yuki Shura einige Sachen angesprochen. Es war eine kurze Ansprache, die ich gehalten habe. Die sollte jeder Amtsinhaber erhalten. Und Tabshir soll sich darum kümmern, dass das an alle Amtsinhaber geht. Ich möchte auch über einen organisatorischen Aspekt sagen, dass jeder Amtsinhaber die Rules and Regulations seiner Shoba lesen sollte. Jede Shoba sollte wissen, was sind die Regeln, was sind die Rechte dieser Shoba. Eine Anweisung für den Nationalamir lautet, dass er, wenn er dem Regionalamir gewisse Aufgaben gibt, dann soll er die Zentrale informieren, dass er diesem Regionalamir diese Aufgabe gegeben hat. Und das wird nicht befolgt in keiner Jamaat. Ich habe niemals einen Brief erhalten, dass ein Amir Jamaat mir schreibt, dass wir dort einen Regionalamir haben, der diese Aufgabe hat. Und Regel 170 muss befolgt werden und das sollten sie befolgen. Die Umara sollten die Regeln von 215 bis 220 in den Rules lesen und diese beachten und diese befolgen. Genauso, vor allem wenn sie eine Entscheidung treffen müssen. Genauso möchte ich die Mubalirin hinweisen, dass sie ihre Aufgaben versuchen sollten wahrzunehmen. Und eine ihrer Aufgaben lautet, dass sie den Koran lehren in den Jamaats. Wenn sie auf Dora sind, Besuch machen, dann sollten sie Lehrer ausbilden, die den Kindern den Heiligen Koran lehren oder solche Menschen, die den Koran nicht lesen können. Und diese Klassen sollten regelmäßig stattfinden. Nicht einmal in der Woche oder zweimal in der Woche, sondern
nach dem Maghrib und Isha-Gebet, wann auch immer, sollten sie das jeden Tag machen. Wenn die Murabian und Muballighin selbst da sind, dann müssen sie das selbst machen, dort wo sie sind, in den Zentren, diese Klassen organisieren. Ich habe viele Beschwerden, dass es niemanden gibt, der unseren Kindern den Koran beibringt, und wir müssen dann zu Rehrendis gehen, damit sie den Koran lernen. Genauso muss es Qaida beigebracht werden. Das ist die Aufgabe. Sie sollten den Kindern diese Dinge beibringen und diese mit der Moschee verbinden, mit der Zentrale verbinden. Das ist sehr wichtig und auch für die Tarbiyat sehr wichtig. Und die Wichtigkeit des Heiligen Koran ist selbstverständlich. Für die Muballighin ist es auch wichtig zu wissen, dass in der Regel nach 3-4 Jahren werden sie irgendwo ausgetauscht und gewechselt. Es kann auch vorher geschehen, innerhalb des Landes. Wenn sie einen anderen Ort zugewiesen bekommen, dann habe ich die Beschwerde bekommen, dass diese Murabian das nicht akzeptieren wollen oder scheuen. Das ist falsch, das sollten sie ohne Scheu akzeptieren. Alhamdulillah, in UK ist das nicht der Fall, in Großbritannien. Und vergewissern Sie sich auch, dass wenn Sie einen Amtsinhaber oder einen Amir auf etwas aufmerksam machen wollen, wenn es etwas ist, was gegen die Tradition der Jamaat läuft, dann sollten Sie das mit Liebe machen und mit Respekt machen. Und wenn es nicht akzeptiert wird und Sie sehen, dass es eine Gefahr ist für die Jamaat, dann schreiben Sie mir. Aber Sie sollten nicht miteinander diskutieren oder debattieren oder darauf bestehen. Denn das ist etwas, was gegen das Nizam Jamaat ist. Ich hatte einmal gesagt, dass die Murabian die Umara hinweisen können, aber dafür ist es wichtig, dass sie auch beachten, dass sie das mit Respekt und ohne darauf zu pochen oder eine falsche Atmosphäre zu schaffen, sollten sie das machen. Möge Allah uns allen die Kraft geben, zu wahren Ahmadis zu werden und unsere Verantwortungen zu erfüllen. Nach dem Namaz al-Jum'a werde ich ein Janazah verrichten, welches von dieser Dania Khan, Tochter von Asif, Frau von Asif Khan, ist im Alter von 38 Jahren verstorben, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war von Libanon abstämmig, hat 1998 die Ahmadiyyat angenommen, war eine Da'i ilallah, hat Tabligh gemacht, war National Secretary Tabligh, Lajna Kanada, und hat auch auf lokaler und nationaler Ebene große Dienste geleistet. In MTA Kanada war sie eine Mitglied und hat die Botschaft des Islam immer verbreitet und hat Kanada bereist und genauso USA bereist. Und auf jedem Forum hat sie den Glauben präsentiert. Sie war eine Lehrerin und war Vice Principal und hat versucht, menschliche, moralische Eigenschaften in den Kindern zu etablieren und hat viele Preise als Lehrerin gewonnen. Sie hatte eine sehr liebevolle Bindung zum Khilafat und war eine sehr gehorsame Frau. Khidmat al-Khalq hat sie gemacht. Und sie hat auch ihre Organe jetzt gespendet, hatte vor ihrem Tod Organspende wollte sie machen. Und sie hat einen Pakistani geheiratet und hat sich auf eine sehr wundervolle Art und Weise in das Nizam Jamaat etabliert.
Sie war Musia, Alhamdulillah. Sie hat 3 Töchter, die Waqfatenau sind. Sie hat viele Menschen gekauft. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر